Heute möchte ich zeigen, wie ich das Tiny Core Linux und der VirtualBox verwenden kann. Ich habe jetzt mal das Tiny Core Linux genommen, weil das nur wenig Hardware-Ressourcen braucht und als ich jetzt nur noch wenig Platz auf der Switch Engine habe, wo ich das jetzt vorführen werde, deshalb es trotzdem verwenden. Also Switch Engine ist einfach halt ein, eine Cloud Rechnerumgebung, wo ich jetzt hier CentOS installiert ist. Okay, wie mache ich das jetzt? Also erstmal kopiere ich mir jetzt diese URL. Reset. So, dann mache ich meinen Browser auf hier. Ähm, mal, so. Jetzt mal diese URL hier ein. Und wähle mal das Core Plus aus, weil ich da auch andere ähm, Tastaturlayouts jetzt nehmen kann als US-Tastaturlayout. Speichere das mal ab. So, jetzt hier in dem Download-Verzeichnis abgelegt. Ist da gleich fertig sein. Okay, was ich als nächstes mache, ist jetzt installiere erstmal ein paar Pakete. Und zwar QEMU KVM und QEMU IMG. So, jetzt kann ich jetzt überprüfen, ob das KVM-Modul tatsächlich geladen wurde. Und zwar mit lsmod. Kann ich jetzt mal mit grep KVM suchen alle KVM-Module und das ist einmal dieses KVM hier und das KVM Intel. Wenn es ein AMD-Prozessor hätte, wäre das KVM AMD, also das hat geklappt. Jetzt diese Kernel-Module auch geladen. So, als nächstes installiere ich jetzt den Virtual Manager, den ich jetzt brauche, um die virtuellen Maschinen anzulegen. Das dauert ein bisschen.
Okay, fertig. Ähm, so, was ich jetzt machen muss, ich muss gucken, dass der User Center ist. Kann natürlich auch ein anderer User sein, je nachdem wer jetzt den Virtual Manager benutzen will. Der muss in der Gruppe libvirt sein. Ne? Und das kann ich machen mit usermod a -g libvirt centers. Ja. Das heißt, ich füge eine Gruppe hinzu, das Strich a. Und das ist der Name der Gruppe und das ist der Name des Users. So, jetzt gucken wir, ob das geklappt hat. Man sieht, es ist nicht aufgeführt. Es kommt halt dadurch, dass es jetzt erst aktiv wird, wenn man sich das nächste Mal einloggt. Deswegen logge ich mich jetzt nochmal neu ein. Wenn ich jetzt hier Groups eingebe, sehe ich, dass libvirt aufgeführt ist. Okay, jetzt schließe ich mal das Fenster, nicht, dass ich aus Versehen da nochmal was, in dem alten Fenster nochmal was mache, wo ich ja der User in der Gruppe nicht drin ist. Jetzt starte ich den Virt Manager. Okay. Okay, jetzt geht er nicht connected. Das liegt jetzt daran, dass jetzt dieses libvirt-d-Demo noch nicht gestartet wurde. Mache ich jetzt gerade mal. So, System Control Start libvirt-d. Okay, wenn man jetzt connecten kann. Ja, scheint zu klappen. So, jetzt lege ich mal eine neue virtuelle Maschine an, also Local Install Media wähle ich. Jetzt hier klicke ich mal auf Browse. Okay, jetzt hier klicke ich auf Browse Local und dann wähle ich hier dieses Core Plus Current ISO aus. Hier, also das klicke ich mal weg hier. Und hier wähle ich aus Generic Linux 2020. Klicke auf Forward. Das lasse ich so, das lasse ich auch so. Und jetzt klicke ich auf Finish. Und jetzt nehme ich mal den Fluxbox Window Manager. Okay, und jetzt habe ich hier die grafische Oberfläche. Drücke ich mal die rechte Maus. Dann gehe ich mal auf Applikation. Ich das nochmal ein bisschen vergrößere, das Fenster. Und jetzt gehe ich auf Applikation, Terminal. Und hier habe ich jetzt ein Terminal, da kann ich Befehle eingeben. Okay, gut, das war es schon soweit. Danke fürs Zuschauen und ich wünsche Ihnen noch einen schönen Tag.